Princess Toadstool. Ja, das ist die geile Musik. Alter. Das haben sicher irgendwelche Beatboxer eingespielt. Glaub ich eigentlich nicht. So, will wer anderer oder soll ich weitermachen? Ja, du, solange du jetzt Du bist, solange du nicht stirbst, bist du da. Alter, sind wir jetzt in Ägypten? Ah, verdammt nochmal! The fuck, Alter. Wie immer ist denn das leicht? Und ich mich voll überrumpeln lassen von dem Scheiß. So, wer war jetzt der Verräter? Irgendwer da oben, gell? Du schaust eh schon. Na! Da werden 10 Leben bald weg sein. Das gibt's einfach nicht. Acht hast du noch. Ja. Drum gibt's einfach so viele fette 40-Jährige, weil die haben in ihrer Kindheit nur den Scheiß gespielt und die haben einfach nie eine Zeit draußen gehabt. Jawohl, so macht man die Leute hin. So, alles, was nicht glitzert, sind die Besen. Seht ihr das? Ah, okay. Da haben wir schon. Da ist schon wieder einer. Da ist schon wieder einer. Der nächste. Ja, den kann ich nicht hupfen. Geht sich nicht aus. Ja, geht schon, fahren nieder. Bitte. Boah, der kommt nochmal! Was ist mit dem Scheiß? Easy, Alter, renn, Alter, renn durch, Junge. Alter. Die Ferkel. Na! Die Schleichte. Ich hab geschissen. So grindig, Alter. Was? Ja, das gibt's auch. The fuck? Naja, sagen wir nicht, nein. Da gibt's nichts. Das ist in der Mitte eine Note. Achso. Ah ja. Der Hund kennt sich aus, Alter. Ja, ich bin so ein schlechter Jumper. Wow! Der Hund war mehr Skill. Das war mehr Glück als Verstand. Was ist denn das? Die Verzierung. Das macht mir voll Angst. Ah, da ist noch einer. Oh ja. So, jetzt einmal wieder auf Sterndal zu. Ja, Sterndal! Läuft, Alter, läuft. Sag ich ja, das spielen wir heute noch durch. Kein Problem. Der erste hat mir zwar zweimal das Gnack gebrochen, aber jetzt geht's. Alter, komm schon, komm schon, komm schon. Na! Ah, das ist der Treibsand-Scheiß. Müssen wir aufpassen. Ah, da fliegen wir wieder. Guck. Justin Bieber is back in town. Na, jetzt bin ich in so einen scheiß Fisch reingekommen. Was ist? Fang. Blutzug. Ah. Sinnlich, GPS-Signal nicht gefunden. Fick dich. So, schnell weiter, weiter. Komm, komm, komm. Du saufen mit der da gegen die Drecksfisch. Hupf auf wieder! Was? Ach! Das erwisch ich nicht. Du hättest da auf das Ding hupfen können und das war drüber gefahren mit dir. Ja, eh. Ich hab's ja nicht geschafft. Wir fahren nirgends drüber. Das ist nicht unser Stil. Oh, der Fisch! Na! Grindig. Verdammt nochmal. Ja, da sind wir schon wieder am Ende. Sehr gut. Der Hund zerstört. Und ein Stern. Warum? Alter, was ist denn leicht? Hm? Da findest du GPS nie. Das hab ich in der Hocken auch schon gehabt, Alter. Ganze Zeit GPS-Signal nicht gefunden, Alter. Was ist das für ein Scheiß? Kann man da? Nein, das ist so grindig, du hast nur dreimal eine Chance. Wenn du das nicht hast, dann hast du Pech gehabt. Okay, ein Up und dann noch unser Stern. Na super. Oh ja, komm. Ja, cool. Nur zweimal? Ja, nur zweimal, scheinbar. Das ist so eine Scheiße, wirklich. So, jetzt ist Schluss. Mini-Schluss ist gewesen. Ah, genau, du vor. Weil der Der Grünstich da auf der rechten Seite tut immer richtig weh. Nein, das sind die Geister, vor die fircht ich mich so viel. Die rennen dir noch, wenn du sie nicht anschaust. Ah, die kenn ich auch, ja. Das ist schon ziemlich spooky, muss ich sagen. Too spooky for me. Bist deppert, das ist ganz schön knifflig da. Bleib schön stehen. Boah! Der Hund, Alter. Geht leicht. Boah! Alter Schwede. Das war jetzt schon wieder mehr Glück als Verstand. Der wird schwierig. Run, Alter. Da geht's um jeden Millimeter. Oder um jeden Pixel, wenn man so will. Na! Alter Schwede. Bleib schon stehen. Nein, ist jetzt schon der Boss, da hab ich kein Level. Du musst ihn einfach zerstören, Alter. Alter, geilste Musik. Komm schon. Die ist voll geil. Nein! Na, scheiße. Guck du. Nein, das war fies. Jetzt hab ich nur da so kein Schwammerl mehr, gell? Boah. Leichter wird's nicht, ich sag's euch. Ist nicht, ja. Was war das letzte Mal für Level? Fünf oder sechs war ja unser Maximum, oder? Was, wie wir das letzte Mal gespielt haben? Boah, keine Ahnung. Oh, oh. Waren wir da nicht sogar noch schon eins weiter? Na, vier vielleicht. Nicht mehr? Maximal. Na, sicher nicht mehr. Ich glaub, fünf waren wir schon. Nein. Seid ihr euch sicher? Also ich bin mir nicht, das ist schon ewig aus. Na super. Mag ich nicht dabei sein. Nein. Kannst sicher voll hardcore durchkupfen, aber das trau ich mir nicht. Weil ich sag's euch, an dem werd ich tilted. Du hast nur sechs Leben, Alter. Ja, ja, aber das ist nicht leicht. Das sind genau solche Fallen, auf die ich gern reinfall. So ein grindiger Geist, ja, halt die Augen zu. So. Ja, passt. Easy, Alter, easy going. Warte mal. Oh. Gell? Du kannst durchsprinten. Ja, jetzt wenn du dich richtig anstrengst. Safety first, Alter. Jetzt hab ich grad mein Schwammerl gekriegt, da machen wir Safety first. Ach Gott, da quetscht's mir jetzt wieder. Oh! Oh, sheesh! Der Hund rusht da durch, Alter. Ja, ich brauch das Schwammerl für den Endboss. Weil der ist ja wieder so. Ja, aber dass du beide auf einmal gemacht hast. Alter, Alter. Ja, no risk, no fun, oder? Oh, da rennt er mir in die Goschen. Da, Mann! Der Hund zerstört, Alter. Musst du. Der Hund zerstört, Alter. Da, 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 da. Aha, da ist ein Schloss jetzt aufgegangen. Du konntest da unten zu dem Haus gehen und Ach so, warte, ja, ja. Ach so, nein, da kommst du eh hin. Das ist voll geplant, das ist ein geiles Spiel. Allein, dass da ein Durchgangslevel einbauen, das ist schon ziemlich stark. Ja, ja, wir dürfen Box haben. Danke, du lieber Tod. Links, Alter, links. Links ist der Shit. Links ist der Shit. Sag ich ja. Ja. Naja, ich weiß nicht, ein Schwammerl. Absoluter Shit, ja. Ich weiß nicht, was da noch Geiles gibt. Ja, alles, aber kein Schwammerl. Schwammerl ist eh geil, Alter. Der Stern war noch grindiger. Wenn ein Stern auffangen, das braucht kein Mensch. Weiß nicht. Nein, jetzt kommen die scheiß Feuerbälle schon. War eh vorher schon da. Ja, aber die hupfen so grindig an, weißt? Ja, komm her. Okay. Grey Goose wär übel net gefälligst. Aber was du? Du sollst mitfiebern, hab ich gesagt. Ich fieber eh voll mit. Alter, alles aber nicht. Da schau ich mal drüber fliegen! Alter! Ja, dann flieg runner jetzt gefälligst. Glaubst du, das ist da voll der Hardcore-Shit bei uns? Ja. Sicher, oder? Alter. P. Alter, P, gönn dir das P. What the fuck? Alter. So, dann nehmen wir jetzt Anlauf. Schön geschmolz. Ah, wart. Ah, da geht's nicht weiter. Nein, da musst die Da will ich ja hin. Nein, du musst die umbringen da unten und dann musst, ja, genau. Alter. Nochmal. Ah! Alter, easy. Schwierig. Easy, Alter. Schau, wie du das jetzt gemeistert hast, Alter. Pfeift durch. Da kannst du einiges. Ja, wart mal, vielleicht pfeift sie was nieder. Okay. Jawohl, haben wir geschafft. Und komm, ein Stern. Da kommen die Leben! Ey, yes. Wieder fünf Leben, Alter. Sehr klar, fünf. Du spielst das allein durch, Alter. Na, spinnst du? Du hast 11 Leben, Junge. Ja, aber nach der Welt geb ich auf, wenn ich's schaff. Achso, da kommt jetzt das Sound-Level, das ist voll deppert, weil da kommt die Sonne, aber. Ja, ah ja, genau. Ah, die Drecksonn, jedes Mal. Die fährt dann so ein depperte Kreis und dann fährt sie mich nieder. Und ich kann mich aber auch noch erinnern. Also so weit waren wir auf jeden Fall das letzte Mal. Na, gescheißen, Dreckswirbelsturm. Geh weg da endlich! Gibt's ja nicht. Was ist denn da? Du musst im richtigen Moment A drucken. Aha, ja, sonst geht mir Zeit aus, ne? Ja. Oh! Ja, gescheißen, wirklich da. Na! Uff, das war geil. Das ist mir zu viel. Boah, raus, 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 raus! Alter, mach's nicht so spannend. Komm, geh scheißen, Drecksonne, wirklich. Na, scheiße, komm. Und wann soll's mal abwissen, die Scheißsonn? Du bist. So, da haben wir wieder Kisten beieinander. Mitte, Alter, Mitte. Nein, jetzt warte mal nicht auf die. Ja, der Fehler. So. Wirklich, oder? Na gut, jetzt haben wir zwei Schwammerl. Bam, bam, bam. Scheiße, du Viech, Alter. Nein, ich hab gehofft, da ist ein Schwammerl drin. Das ist voll die Verarsche. Nein. Was war das jetzt eigentlich? Was war das jetzt eigentlich? Ja, nein. Ein bisschen Kann passieren. Schlecht getimt. Absolut schlecht getimt. Du kommst zurück! Was ist mit du? Boah! Ja, und sie gibt dir auch, ja. Schildkröte. Ja, das ist No-Chance-Geschichte. Tut mir leid, Safety first, wirklich. Na! Alter Schwede! Was soll denn der Scheiß? Ja, so weit waren wir das letzte Mal nicht. Doch, doch. So weit? Mhm. Ja, die Bumerang-Harveys haben jetzt gar nichts gesagt. Doch, doch. Du zuerst schon zerstört. Nein, hab ich nicht. Einen Hammerwerfer hab ich zerstört. Das war ja. Das war ein Bumerang-Harvey. Ja, aber das sind eh die Hammerwerfer von der Edition. Das war gescheißen, du Viech. Ja, aber ich hab nur einen Hammerwerfer gehabt. Und keinen Bumerang-Harvey. Echt? Ja. Ah, ja, stimmt. So. Konzentration behalten. Genau so. Boah, so wollt ich das net, aber okay. Easy, easy. Boah, damn it. Ich wollt eigentlich den Bumerang anschießen. So wollt ich das aa net, ich wollt eigentlich das Dings da hinten holen. Nein, nur einer. Ja, Mann. Okay, ah, ja. Ja. Die gewonnen so zwei Runden. Nein, nur einer. Boah. Alter Schwede. Nein! Das gibt's ja net, Alter. Wie bitter is das? Das Level tiltet mich noch. So, wart einmal, vielleicht mal über das gehen. Alter! Das macht's aa net grad besser. Das fangt schon gut an. Wie heißen denn die Hunde eigentlich? Mongos. Mongos. Freilich. Uff. So, jetzt aa noch knapp. Du konntest da unten einmal schauen, ob da irgendwo was drin is, ja. Na, das is voll gemein. Gescheit zach. Schöne Enttäuschung. Uff. Boah. Aha. Die sind aa grindig. Double Schildkröte, Alter. Das is die Patrouille. Warum kann ich net das Flugzeug fangen? Bist du deppert, der Hund weg. Fuck. Alter! Da klettern wir auf, egal wo's hingeht. Alles besser als da. Alter, was soll der Scheiß? Ach so, da geht's net weiter. Ja, das. So. Jetzt kannst du noch alles. Der Hund jagt. Glaubst, kriegen wir irgendwann ein Leben für das ganze Gold? Ja, wenn du 100 hast, oder? Ah! Das ist 97. Wenn du 100 hast, kriegst du ein Leben, glaub ich. Ja, wenn du 100 hast, kriegst du ein Leben. Ja, so verschießt ein Leben. So, jetzt wollen wir ein Schwammerl. Der nur 17. Jetzt wollen wir ein Schwammerl. Geht denn das? So viel Leben, Alter. Scheiß auf die guten Schwammerl. Wer holt sich ganz ehrlich die zwei Coins da? Da musst du echt. Das war ja nichts drin, gell? Das können wir überspringen, da war nichts. Außerdem kommst du eh net rein. Das ist ja groß. Nein. Zu groß. That's what she said. Mhm. Jetzt haben wir wieder die Patrouillengeister. Gut, die Ranken, auf die scheißen wir jetzt auch. Man hat einfach gleich so viel mehr Sicherheit, wenn man zwei hat. Also wenn man Schwammerl gefressen hat. Ah, das war's ja schon. Ja, kein Problem, Alter. Schau, das Schwammerl gibt Sicherheit. Mhm. Das sind zwei so dreckige Hammerwerfer-Trupps unterwegs. Ja, einen von denen hab ich vorher gekillt. Ja. Das sind normale Hammerwerfer. Und keine Bumerang-Habis. Ah. Ja, da bleibt uns eh nichts anderes über. Ja, voll reinrushen, ja. Mhm. Sterben einfach. Ja, das ist jetzt ein Bumerang-Habi. Alter! Ja, so geht's auch. Gescheit die Kavallerie für schicken. Alter, komm schon, endlich. Wieso geht da nichts? Vielleicht musst du A drücken. Ah, danke. Das ist wirklich eine Pyramide aufgegangen. Ich komm wieder. Alter. Da sind wir verreckt irgendwo, bei einem so einem Level. Voll. Ich weiß nicht, ob die Nein, wir sind schon im Unterwasser, wo der Fisch gekommen ist. Ja, oh ja, hundertprozentig. Wo der Fisch unten geschwommen ist. Ja, aber da gibt's einen Frosch, oder? Ist deppert. Irgendwo gibt's so einen Frosch. Ein Frosch gibt's aus den Kisten aus, oder? Ich weiß nicht, aber das Level, ich glaub, das Level, wo wir einen Frosch gehabt haben, schaut ungefähr so aus. Sind wir da weitergekommen? Das ist eh wurscht. Ja. Komm schon. Was ist denn da, Leute? Ach so, ja, gut. Ach, gekonnt, muss das wirklich sein? Also, kannst du rennen und di ducken dann, oder? Probier das mal. Dass du Anlauf nimmst und dann duckst di, bevor du. Weil dann slidest du unten durch. Ach Gott, was soll denn das, Leute? Oh ja. Ah, super, und du lässt mich eh net her, ne? Du kommst mit mir. Ja, freilich, freilich. Boah, das ist gut. Ja. Das ist meine Kette für Bude. Was ist, Leute? Du hast so eine Schildkröte erwischt, Alter. Wie soll ich jetzt nur eine Schildkröte erwischen? Da unten ist er gewesen. Ich bin so schmächtig. Da oben. Du hupst drauf, dann nimmst du das. So einfach geht's. Oder so, ja. Schießen. Was ist denn? Das hat nichts gebracht. Das ist ja wirklich. Das ist voll grindig, die Pyramide. So, den probier ich jetzt gar net, weil der ist saugefährlich. Oh ja. Okay. Dangerous. Ja. So, wo müssen wir eigentlich hin? Kannst du nicht rein? Nein. Dann musst du Typ von oben. Oh, fuck. Und gibt's mir irgendwas? Sieht so aus. Nein. Oh. Nein, Alter. Du kämpfst eh wie ein Löwe und dann bringt das wieder nichts. Wie ein Löwe. Ja. Ja, das hört sich an wie ein Lied von der Andrea Berg. Stark wie ein Löwe. Nein, wie ein Felsen. Ah, wie ein Felsen, nicht wie ein Löwe. Das ist noch einer. Nein, jetzt. Das ist für, wie heißt's? Wo ist denn der? Jazz-Kid? Jazz-Kid? Nein, das ist einer von Jazz-Kid. Nein. Sure? Das ist sure. Ja, wie ist denn das dann? Stefanie Berger oder wie die heißt? Kann das sein? Das kann auch sein. So, komm her, du gehörst zu mir. Ich kenn mich da nicht so aus mit den Schlagersängerinnen. Der Schlager natürlich. Ja, das ist schon Schlager, Alter. Nein. Was ist denn eigentlich sonst? Andrea Berg ist Schlager. Ja, und Stark wie ein Felsen ist kein Schlager. Nein. Was ist denn eigentlich sonst? Ja. Volkstümliche Musik. Ja, Volkspop-Rock-Scheiß. Ja, das ist Berger. Nein. Will ich schon sagen. Geh, Schleite! Ja, spiel dich ein wenig mit dem Pussybär. Mit dem Pussybär. Komm, gib mir einen neuen Pussybär. Was ist denn? Ich hab kein neuer Pussybär, weil die ID ist nur bei dem anderen Pussybär. Sicher? Ah, ja, okay. Alter, muss das wirklich sein? Wie scheiße ist denn eigentlich das Level, Alter? Ah, du verarschen. Ich glaub, langsam rennt es. Du musst die ID von dem Pussybär nehmen. Na super, das wird auch nix so. Das geht so nicht. Geht nicht. Da ist Da ist ein neuer Pussybär. Schön, dass du Pussybär hast. Na! Oh, oh, oh! Ich weiß nicht, ob du so lang musst. Nein, ja, du musst. Ja, ich kenn das Level. So. Da muss ich jetzt aufpassen. Lauter Pussybären. Ja. Ah, was war denn das jetzt? Wow, shit! Geh rein! Geht's da nicht rein? Nein, nein, du musst weiter. Ich mag nicht weiter. Ich mag's weiter. Der fallt ja runter. Ja, Hund, hätt ich jetzt gesagt. So, das ist meine Waffe. Der Safe Space. Ja. Was ist denn? What the fuck? Was ist denn? Was ist denn der Scheiß? Was heißt denn Scheiß nicht? Was ist denn? Ja, what the fuck? Junge. Geh? Ja, bitte. Warum ist denn vorher gegangen? Da kann ich auch noch immer nicht rein. Nein, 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 du musst weiter. Da kannst du. Boah, ich hab schon so den Hosenanschiss. Den Hosenanschiss? Nein, da ist ein Bumerang! Bitte! Oh, ja. Oh! Hey, von jedem eins, oder? Nein, scheiße. Verdammt. Alter, Junge. War aber das schwer. Schon schwer, ja. Ein Level hab ich gekriegt. Komm schon. Nein, nein, schon nur ein. Schluss jetzt, ja. Na, vor allem den Scheiß. Ach, schon wieder das, das kann ich nicht. Kein Problem, Alter. Ja, aber das ist selbe wie vorher. Nicht runter. Jetzt, jetzt. Ah. Okay, so, wo war's drüber, oder? Nein. Nein, ich glaub nebenbei, oder? Nebenbei, ja. Ja. Oberweiberblumen, ne? Oberweiberblumen, ja. Jawohl. Blumen, ja. Kommt schon, das muss es sein. Ja, wir haben sonst noch nichts. Jetzt eins drüber. Okay. What the fuck, das ist schon aus? Ja. Du hast nur einen Fehler. Ja, ja. Zwei Fehler jetzt machen. Ja, wir haben keinen Fehler gemacht. Das ist Ah, nein, okay, doch, einen haben wir gemacht. Das ist wieder schnell, was denn? In was ist der verwandelt? Eine Spinnerin, oder? Ja, Spinnerin, ja. Das ist ein sehr kreativer Bowser, oder wer auch immer den Scheiß macht. So, jetzt gehen wir wieder zum Ja, bitte, du musst das Level noch schaffen. Captain Ruffy auf die. Wie heißt das Schiff? Hat der Schiff? Ja, also hat der Schiffnamen? Ja, wie heißt das Schiff? Ich weiß nicht, hat der Schiffnamen? Ja, das hat auf jeden Fall einen Namen. Schau. Ja. Die Red Pearl. Nein. Boah. Nein, nicht Red Pearl, oder? Ich glaub auch nicht. Ja, obwohl, könnte schon sein. Nein, Alter, seid ihr wahnsinnig? Nein, sicher nicht. Ja, von was ist denn Red Pearl? Die gibt's auch. Red Pearl ist bei der Matura-Reise. Ist bei der Matura-Reise. Stimmt. Die war nicht schlecht. Jetzt ist mir das ganze Luftschiff wieder davongeflogen. So. Boah. Das hat sicher einen Namen, Alter. Ist das sicher? Ich glaub schon eigentlich, oder? Ich weiß nicht, ob das Schiff einen Namen hat. Bitte Smartphone quer halten. What the fuck ist das für? Fuck, war das ein Wolken oder war das was Böses? Nein, nicht so. Flying Lamb. Flying Lamb? Ja. Flying Lamb. War das dort? Das ist das erste Schiff, die haben dann anscheinend. Nein, ja, tu nicht spoilern, ich schau grad. Ja, weiß nicht. Ich sehe da nur irgendeinen Artikel über Piratenschiffe. Und Flying Lamb ist die halt, die, was du eh kennst mit dem Lammkopf da. Ja. Die Hunde schmeißen ja. Nein! Ich kenn nur ein Schiff. Die Enterprise. Die Red Pearl. Die Enterprise. Nein, die Enterprise. So, jetzt muss ich den Boss widerlegen mit nichts als einem Red Pearl, Alter. Nackten Haut. Oha. Alter, Junge! Junge! Ah! Geh weg da! Nicht verrecken! Boah. Alter, du bist so scheißgut. Ja, du bist wirklich saugut. Jetzt tun wir mal trotzdem einmal, Alter, das war jetzt so hardcore. Du bist so gut. Nein, das war das zweite Bild. Naja, und hast gesehen, wie der Losel gelobbert haben? Der Losel hat geil lobbert. Ja, bin dreimal beim selben Punkt verreckt. Okay, der schaut nicht so Mustafa-mäßig aus wie der letzte. Mustafa. Schaut eher aus wie ein Franzos, oder? Gut. Ja, El Goose. Wie schaut denn ein Franzos aus? El Goose, nicht. Ohne Schädelhaar und mit Schnauze mit Weißen. Gut, so. Wir haben eine Wolke gekriegt. Greetings. You can stomp on your enemies using Goomba shoe. Wir haben Schuhe gekriegt, schau. Kleine Burschen, oder was? Mhm. I have enclosed a shoe that helps protect you, Princess Gamelash. Princess Toadstool. Bin ich dran, oder was? Ja, aber das schaff ich ja nicht. Das ist ja wurscht. Das ist die Wasserwelt, da sind wir letztes Mal verreckt. Ah ja, die hat ein geiles Beat. Na, die Wasserlevel sin die grindigsten. Weil die Wasserlevel sin in jedem Spiel das Gschissenste. Ja. Jeder hasst das. Achtung, gell, die Tintenfisch kannst net hinmachen. Siehst, den gibt's dann. Wow, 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 wow. Ja, passt. Was is denn das? Achtung, das tut sicher weh. Das sin Quallen. Quallen. Ich weiß, eh. Wow, stark. Alter. Das war nice. Net Skills. Da hat er's riskiert, brav. Meistens is die Tintenfisch-Mami mit ihren Putzis. Tintenfisch-Mami. Oh, pass auf bei dem, der is aggressiv. Der Hund. Alter. Da hat er das erste Level. Ich hab noch nie was anderes gemacht, Alter. Pass auf, da hupft sicher noch ein Tintenfisch irgendwo runter. Jawohl. First try. First try. So. Kein Problem, Alter. Sehr stark gemacht, der Kusi. Ja, ja.